Welche Sprichwörter sagt ihr immer falsch? Reden ist Schweigen, Silber ist Gold. Lebe jeden Tag als seiste das Letzte. Nach mir die Waldfee, die Nerven wie Drahtseile. Das Leben ist kein Pony-Schlecken. Wer im Schlachthaus sitzt, sollte nicht mit Schweinern werfen. Auf alten Segeln lernt man Schiffen. Das haben die Pfeifen vom Dach gespatzt. Ich sag immer da schneiden sich die Geister. Stück mal ein Rück. Es ist zum Mäusefisten mit euch hier. Der Apfel fällt nicht weit vom Pferd. Deutsche Sprache schwere Straße. In der Ruhe liegt die Würze. Ich schieße mit Tauben auf Spatzen. Lieber Nähstumme im Bett als Nähtaube auf dem Dach. Ich hab den Rochen gebraten. Es nützt ja nichts, jetzt den Sand in den Kopf zu stecken. Zwei Klatschen mit einer Fliege. Leck mich am Arm.